Unterrichtsarbeit mit dem Typewriter in der Klasse. Nachdem Sie Ihren Schülerinnen und Schülern die richtige Vorgangsweise zum Üben mit dem Typewriter erklärt haben, können Sie mit Hilfe der Lehrerfunktion des Typewriters effizient unterrichten. Lernarbeit unmittelbar beobachten mit dem Schreibometer. Die Klassenliste bietet sicher langfristig einen guten Überblick zu allen wichtigen Leistungsdaten. Für die tägliche Lernarbeit ermöglicht aber der Schreibometer eine optimierte Ansicht. Sie erreichen diese Ansicht über den Menüpunkt Klasse im Untermenü Schreibometer. Hier entsteht beim Üben der Kinder automatisch eine laufend aktuelle Ansicht der Übungsarbeit des jeweiligen Tages. Dabei steht die Länge der Balken die Anzahl der geschriebenen Zeichen dar. Die Farbe des Balkens entspricht der Leistung, abhängig von der Fehlerhäufigkeit, welche im Leistungssystem bzw. Notensystem eingestellt ist. Sie können diese Ansicht am PC oder am Handy regelmäßig beobachten und den Kindern daraufhin wichtige Tipps geben. Wir sehen im laufenden Beispiel, dass die ersten beiden Schüler schon recht weit sind. Nun haben auch die weiteren Schüler mit Schreiben begonnen und erledigen schrittweise ihre Lektionen. Während Friedrich und Albert durch die grüne Farbe erkennbar die erste Lektion mit wenigen Fehlern absolviert haben, wurden Henri und Leonard bei der ersten Lektion schon gelb markiert. Da sie zudem eine viel zu hohe Schreibgeschwindigkeit haben, wäre jetzt der richtige Zeitpunkt, die Kinder darauf hinzuweisen, dass sie langsamer schreiben sollten. Bei Leonard hat das geholfen, die zweite Lektion ist grün geworden. Bei Henri hat das noch nicht geholfen. Leider haben derweil Friedrich und Albert angefangen, mehr Fehler zu machen, wodurch sie jetzt auch im roten Bereich schreiben. Sie sollten jedenfalls wieder eingebremst werden. Das zweite Beispiel stammt von einer echten Klasse. Hier kann man die beiden schnellsten Kinder sicher loben. Sie haben zudem wenig Fehler gemacht. Der Schüler mit der drittschnellsten Schreibgeschwindigkeit hingegen ist zwar fleißig und schnell, aber macht zu viele Fehler. Er müsste demnach eingebremst werden, damit sein Balken wieder grün wird. Der erste Schüler scheint irgendeiner anderen Tätigkeit nachgegangen zu sein. Hier wäre möglicherweise ein Weckruf angebracht. Achtung! Die Anzeige für den Schreibometer wird immer um Mitternacht zurückgesetzt. Damit wird lediglich der aktuelle Tageszustand angezeigt. Die Klassenliste. Der regelmäßige Blick auf die Klassenliste ist die Basis für eine sinnvolle formative Beurteilung der Lernenden. Sie sehen auf einen Blick, bei welcher Lektion Ihre Schülerinnen und Schüler aktuell sind und welche Beurteilung sie im Durchschnitt erhalten haben. Ebenso ist auf der linken Seite die entsprechende Lernzeit ersichtlich. Behalten Sie diese beiden Werte gut im Auge. Tastaturschreiben hat viel mit Übung und Fleiß zu tun. Es gibt aber immer wieder sehr fleißige Kinder, die zwar viele Lektionen abschreiben, aber dabei zu schnell sind und zu viele Fehler machen, sodass die Lektionen wiederholt werden müssen. Es ist viel effizienter, eine Lektion nur einmal mit wenigen Fehlern abzutippen, als Lektionen freiwillig oder gezwungenermaßen mehrfach schreiben zu müssen, weil man sie vorher zu schnell geschrieben hat. Sobald Schülerinnen und Schüler hier rote Zahlen schreiben, werfen Sie mit einem Klick auf das Medaillensymbol einen Blick auf die Leistungstabelle. Bei diesem Schüler ist erkennbar, dass er viel zu schnell schreibt und dafür sehr viele Fehler macht. Ein wichtiger Tipp ist hier jedenfalls langsamer zu schreiben und auf eine geringere Fehleranzahl zu achten. Beobachten Sie diesen Schüler gut und führen Sie ein Gespräch mit ihm. Ist die Sitzhaltung ideal gewählt oder kann er ohne Ablenkung arbeiten? Vielleicht können Sie ihm einen Mitschüler als Coach zur Seite stellen, damit er ihn einbremst und motiviert. Nutzen Sie auch die Anzeige der zuletzt erbrachten Leistung. Hier sehen Sie auf einen Blick, wann die Schülerinnen und Schüler zuletzt eine Lektion erledigt haben. Dabei fällt sofort auf, wenn einzelne Kinder 2 Wochen lang gar nicht geübt haben. Tests und Übungen. Viele Klassen sind gut motivierbar, wenn sie auf größere Ziele hinarbeiten. So kann es sinnvoll sein, bestimmte Lernzielkontrollen frühzeitig festzulegen und den Kindern bekannt zu geben. Man könnte beispielsweise nach einer Einarbeitungsphase ankündigen, dass man zum 1. Dezember einen Test über die Lektion 5 macht. Um diese Aktion für die Kinder stressfrei zu gestalten, wäre auch ein entsprechender Probetest hilfreich. Klicken Sie dazu auf den Menüpunkt Hochladen. Klicken Sie nun auf die Schaltfläche Texte importieren und wählen Sie die Lektion 5 aus. Nun ist der Text der Lektion 5 in Ihrem Textpool. Der Text hat allerdings 623 Zeichen, was für einen Test doch recht lange ist. Klicken Sie daher auf das Stiftsymbol, um den Text zu bearbeiten. Ich schlage vor, dass Sie etwa 2/3 des Textes weglöschen.
Achten Sie darauf, dass Sie das letzte Leerzeichen auch entfernen. Ansonsten ist der letzte Fehler beim Abschreiben vorprogrammiert, da niemand mehr ein Leerzeichen erwartet. Geben Sie nun in der Spalte Übung diesen Text durch Anklicken des grünen Pfeiles frei. Wenn Sie oder Ihre Schüler und Schülerinnen auf die Startseite wechseln, sehen Sie nun eine Übung in der Anzeige. Diese Übung können Sie nun absolvieren. Das Ergebnis wird in den Leistungen gespeichert und ist für Kinder und Lehrpersonen einsehbar. Übungen können so oft wiederholt werden, wie man will. Im Hinblick auf den Test können die Kinder diese Übung so lange stressfrei probieren, bis sie sich sicher fühlen. Sobald Sie dann bereit sind, können Sie im Menü Hochladen den grünen Pfeil in der Spalte Test anklicken und damit den Test starten. Nun erscheint auf der Startseite ein Test und kann durch Anklicken absolviert werden. Das Testergebnis wird wiederum abgespeichert. Tests können aber nur einmal gemacht werden. Die Auswertung von Tests ist sehr komfortabel. Sobald ein Kind einen Test abgeschlossen hat, ist dieser fertig korrigiert. Im Textpool kann das Testergebnis der ganzen Klasse eingesehen werden. In der Klassenliste werden im Untermenü Tests alle durchgeführten Tests übersichtlich dargestellt. Dabei sind die Leistungen wiederum farbig kodiert und können für die Detailansicht angeklickt werden. Hier gibt es auch die Möglichkeit, alle Tests der Klasse auf einen Klick als PDF zu öffnen. Dieses PDF enthält alle wichtigen Informationen und sämtliche Fehler sind entsprechend markiert. Dieses Dokument kann einfach ausgedruckt und beispielsweise ins Heft geklebt oder den Erziehungsberechtigten zur Kenntnis gebracht werden. Der Typewriter entlastet Lehrpersonen bei ihrer Korrekturarbeit. Nutzen Sie die gewonnene Zeit zur regelmäßigen Kontrolle der Leistungsdaten und Rückmeldungen an die Kinder. Geben Sie Tipps zum erfolgreichen Üben und zur richtigen Hand- und Körperhaltung. Motivieren Sie die Kinder. Diese Arbeit kann Ihnen der Computer nicht abnehmen.